Anto der Gütige ist ganz an der Außenseite, Startler, alle sind in Position und da ist der Start erfolgt zum zweiten Rennen, den Götzmeier zu Reckendorf, Erinnerungsrennen, 1700 Meter die Distanz und Nachthimmel war an der Innenseite kurz an der Spitze, dahinter versucht es an der Innenseite jetzt Garamusch, kann es am besten, geht nach vorne, Garamusch jetzt mit dem Kommando dahinter aus, Anto der Gütige, dann sieht man weiter in den Nachthimmel, dicht auf ist auch Snoop Digger, so galoppiert das Feld auf den Mittelpunkt der Gegenseite zu, Garamusch ist vorne vor Nachthimmel, dahinter dann Snoop Digger, vor außen Flamingo Moon, ganz an der Außenseite in der fünften Spur ist dann auch Anto der Gütige zu sehen, so galoppiert das Feld jetzt auf das Ende der Gegenseite zu, unter der Führung von Scaramusch, dahinter ist an der Innenseite Snoop Digger dicht auf, ganz an der Außenseite Flamingo Moon, Dahinter sieht man dann auch weiter in den Anovego vor Late Magic Baby und am Ende des Feldes Anto der Gütige, so geht es jetzt durch den Schlussbogen, Snoop Digger ist vorne, Snoop Digger mit anderthalb Längen vor, an der Außenseite Scaramusch, dahinter sieht man Anovego, Flamingo Moon, an der Außenseite kann sich verbessern, nachdem er lässt sich anfassen und dahinter sieht man dann Late Magic Baby am Ende des Feldes, Anto der Gütige, so geht es in Richtung des Einlaufs, Snoop Digger mit dem Vorteil an der Spitze, noch 450 Meter, Anovego dahinter, dann außen und ganz an der Außenseite Flamingo Moon, Flamingo Moon übernimmt jetzt das Kommando, Flamingo Moon ist vorne, dahinter versucht Anovego zu folgen, dann Nachthimmel mit ganz an der Innenseite, Snoop Digger, aber an der Spitze ist Flamingo Moon, Flamingo Moon mit René Pijolek ist vorne, Flamingo Moon, noch 200 Meter ist deutlich voraus und wird hier unangefochten Gewinn, Flamingo Moon, Flamingo Moon ist überhaupt nicht zu stoppen, Flamingo Moon und Flamingo Moon gewinnt hier sehr sehr leicht, dahinter kommt dann Nachthimmel, noch an Anovego vorbei und dann sehr viel Luft bis zu Snoop Digger und dahinter der vollkommen aufgelöste Rest mit Late Magic Baby, mit Scaramusch und Anton der Gütige. Flamingo Moon Flamingo Moon